Servus ihr Lümmels, wie die meisten ja von euch schon über Instagram wissen, habe ich im April 2021 ein kleines Abenteuercamp errichtet. Und zwar für Kinder aus Kinderheimen und Kindergärten, dass sie hier einen schönen Abenteuerspielplatz haben. Leider habe ich vergessen, ein bisschen Videomaterial zu sammeln. Deswegen folgt jetzt für euch eine kleine Bilderreihe, wie das Ganze entstanden ist und wie es aktuell ausschaut. In dem Sinne, bis gleich. So Freunde, jetzt habt ihr einen kleinen Eindruck bekommen, wie das Ganze hier entstanden ist. Es wird hier noch einiges folgen, sprich offener Shelter, Wintershelter, die Lagerfeuerstelle wird überdacht. Dann hier hinten die kleine Lounge, wo die Bänke und die Tische drin sind, die wird jetzt noch dementsprechend überdacht. Und die Rückwand wird noch fertiggestellt. Und das heißt, hier ist noch einiges zu tun. Wenn ihr wissen wollt, wie das Ganze hier weitergeht, bleibt dran. In dem Sinne, schönen Tag euch. Bis dahin, ciao. Thank you.